Und es ist schon wieder soweit. Wir haben einen neuen Siege. Wir warten jetzt nur drauf, wen wir bekommen, gegen was wir kämpfen werden und welche Devs und Offs zu sehen sind. Also, wir haben gegen Seven Deadly Sins und Charmaine. Ich zeige euch wieder mal, was an Devs vorhanden waren, obwohl das Wichtigste natürlich die 4-Sterne-Basen sind, weil mit der Einführung der Neuner als 4-Sterne-Basen jetzt spielt man natürlich viel häufiger dagegen und muss dann natürlich da auch irgendwas benutzen. Ne? Das ist dann, die 5-Sterne-Basen sind irgendwo immer gemischt dasselbe. Wir schauen einfach mal, was ich so benutzt habe. So, und da sind wir auch schon beim ersten. Ich weiß, ich höre oft der Hey-Gang. Und ich werde ihn trotzdem weiterhin immer wieder spielen und euch zeigen, wogegen ihr das benutzen könnt, wogegen es sicher ist. Viele sagen, Hey-Gang countert Layla nicht. Ja, im Prinzip ist es auch so, aber in den meisten Fällen pusht er genug, wenn ihr schnell genug seid. Also da war es jetzt in dem Falle mal wirklich das Worst Case, dass die Layla auf meine Riley diesen Anti-Cleanse-Buff getroffen hat. Aber jetzt schaut doch einfach mal. Was soll denn jetzt groß passieren? Ich habe mich dazu entschieden, zuerst auf die Layla dann zu gehen, weil die dürfte natürlich als erstes fallen. Und habe jetzt auch nicht den S3 gemacht, sondern wollte definitiv weiterhin das Will haben. Und Hey-Gang hatte auch kein Oblivion, ne? Also getroffen hat sie natürlich sehr gut, aber gut, noch ein Schlag und sie ist tot. Also von daher bin ich da höchst zufrieden mit und ihr könnt es gerne auch austesten. Tuned es am besten, wenn ihr es benutzt. Macht es nicht zu langsam. Ich habe jetzt leider nicht dazwischen gecuttet, aber gut, Berkel trifft auch nicht immer. Manchmal strippt er nur. Also macht es halt einfach so tanky wie möglich oder wie auch immer. Nur nicht zu langsam. Weil dann outspeedet, also ihr outspeedet sowieso nicht, kann natürlich mal vorkommen, aber ihr knüpft dann halt nicht an, ne? Der Hey-Gang pusht dann nicht genug, sagen wir mal so. Und deswegen müsst ihr darauf wirklich schon ein bisschen achten. Und dann ist das eigentlich auch gar nicht mal so schlimm. Das wird jetzt einfach nur noch runtergespielt. Und das war dann mein Opening, mein erster Hit. Ich spiele es ganz gerne. Aber keine Sorge, ihr seid davon heute verschont. Es kommt nicht nochmal. Aber einmal muss es wenigstens immer dabei sein. Und auf ins nächste jetzt. So, da vielleicht eine ganz kleine Anregung für die Leute, die nicht wissen, was sie gegen Belze spielen sollen. Ich habe auch mal kurz überlegt, aber ja, ich finde, es ist eine ganz gute Off und ihr könnt jetzt einfach auch mal schauen. Ja, vielleicht hilft euch das, eine Entscheidung zu treffen, wenn ihr nicht wisst, was ihr dagegen spielen sollt. Ja, die Edna hat natürlich im ersten Turn direkt richtig Gas gegeben. Wir haben es kurz ausgesessen und jetzt habe ich mal kurz überlegt, heile ich oder mache ich den S3? Ich wollte erst mal das machen und ja, ihr seht ja, für mich war es auch neu. Ich habe es so noch nicht benutzt. Natürlich habe ich schon Double Feuer benutzt und zum Beispiel den Dark Poison Master und sowas. Aber das noch nicht. Ich habe noch ein bisschen gezweifelt, aber das funktioniert ja gar nicht mal so schlecht. Und mein Ziel war es jetzt natürlich ganz schnell, die Edna rauszuhauen, solange ich noch den Buff habe, damit einfach gar kein großartiger Dings, also damit er einfach nicht stirbt. Aber er wäre sowieso nicht gestorben. Der Belze kann ja nun mal halt keinen Crit auf ihn machen. Und ja, also mein Kinky war auch nicht gerade Fallobst. Von daher habe ich mir die Sorgen umsonst gemacht. Das ist gewonnen. So, und dann sind wir hier bei diesem Angriff. Die oft davor konnte ich leider nicht zeigen.
Traurigerweise kann ich euch 4 Hits nicht zeigen, die ich in die 4-Sterne-Basen gemacht habe, ähm, weil es halt etwas Neues ist, was als relativ, also was heißt relativ, sondern es dient für uns als Safe Counter und wusste ich zu dem Zeitpunkt noch nicht. Tut mir sehr leid, ich hätte es euch sehr gerne gezeigt, aber dafür habe ich mir was anderes einfallen lassen und habe noch mal 3 Hits von einem Gildi bekommen. Das finde ich dann allerdings ganz nett, die könnt ihr euch dann anschauen. Das ist dann gegen die Forster. Aber es ist halt nicht der Counter, den ich gespielt habe. Ab und an wird es leider mal vorkommen. Ja, jetzt habe ich natürlich nicht kommentiert, was hier passiert ist, tut mir leid, aber ich denke, das könnt ihr euch ja schon irgendwie ausmalen, wie das Prinzip ist. Die Aya ist da einfach MVP, die machte die einfach leer. Wir lassen die Layla noch ein bisschen stehen, weil wir wollen natürlich die Debuffs gerne haben, um halt schneller durch zu sein, ne? Deswegen passt das schon irgendwie. Also da ist eigentlich nichts, wo ihr großartig, ja, verlieren könntet. Warum auch immer, kann ich euch so nicht sagen, dass da irgendwas passieren könnte. Fertig, gewonnen. So, wir sehen die wunderschöne Konrad Robo Gapso-Off. Einfach aus dem Grund, falls die auf Shield sein sollten, würde meine Kami nicht durchkommen. Und der Gapso würde es schaffen. Also von daher, für mich easy. Ich nehme wieder also in dem Fall nehme ich wieder die Kiki raus, also das LD. Es gab ja da eine Diskussion, die Lamiella raus oder das LD, aber ich habe mich in diesem Fall definitiv fürs LD entschieden. Die Kiki war meiner Meinung nach gefährlicher, wirklich gefährlicher. Der Gapso ist bei mir auf Destroy. Das heißt, so schnell wie möglich alles auf die Lamiella fenstern, damit sie dann nach und nach auch weniger Schaden macht, weil ihr Skill ja natürlich dann zum Max HP skaliert. Und ja, es wird dann runtergespielt, ne? Genau das ist nämlich der Grund. Wenn sie prockt, dann haut die gut einem eine rein. So, jetzt kann ich das machen. Ich hatte eben in der Runde davor nicht auf den Cooldown geachtet. Da kommt man manchmal ein bisschen durcheinander, aber ansonsten geht das eigentlich ganz einfach. Na, schön weiter noch die HP destroyen von der Lamiella, damit, wenn sie weiterhin prockt, uns nicht so einen Schaden macht. Und das ist gewonnen. So, und wir sehen, das ist jetzt mein 7. Angriff. Ich habe jetzt einfach den Kumar getauscht, weil ich ihn nicht als Dupe habe gegen den Ashur. Der HP-Lead ist auch nochmal etwas höher vom Ashur und dann dürfte das eigentlich genauso gespielt werden wie das andere auch. So, gehen wir rein, schauen wir nach. Das war jetzt nicht derselbe, aber da hat die Edna dann das Gleiche gemacht. Es ist wahrscheinlich der S3 voreingestellt gewesen. Dann mal kurz überlegt, weil die halt alle auf Will noch sind, wie ich da weitergehe. Aber dadurch, dass der Ashur ja zum Glück strippt und das Speechless drauf macht, passt das wunderbar. Den Cleanse hatten wir uns glücklicherweise festgehalten und raus mit der Edna. Und da habe ich mir dann mal in diesem Sinne gedacht, eventuell hauen wir zuerst hier den Feuerberkel raus. Also wir haben den Speechless gegeben auf den Belzer, aber der stirbt jetzt sowieso durch den Revenge vom Kinky oder auch nicht. Ne? Deswegen passt das einfach beide. So, das ist jetzt mein ganz unspektakulärer 10. Angriff. Bis jetzt stehe ich 9 Siege. Wie ich ja bereits erwähnt habe, konnte ich euch leider die 4-Sterne-Basen nicht zeigen, weil es für uns ein Safe Counter ist, beziehungsweise jetzt dazu deklariert wurde. Tut mir sehr leid. Hätte ich es gewusst vorher, hätte ich es nicht benutzt, hätte ich mir was anderes einfallen lassen. Aber naja,
Ich habe noch andere Optionen für euch extra. Jetzt nach meinem 10-10 habe ich noch was anderes für euch, damit ihr nicht ganz ohne seid. Ne? Also das mache ich niemals. Wenn ich euch irgendetwas nicht zeigen kann, warum auch immer, spiele ich euch was anderes, genauso Gutes ein. So, mein 10-10 ist jetzt erreicht und weiter geht's. So, die Runen habe ich euch ja bereits eingeblendet. Der gute alte Zinin hat uns das überlassen, damit wir natürlich nicht ganz ohne sind gegen die Forster-Basis. Ne? Ihr könnt euch das gerne mal anschauen, was er da Wunderschönes fabriziert hat. Diese Dev, muss ich sagen, nervt mich. Man sieht sie nur noch, wirklich nur noch, aber sieht richtig stabil aus, was er da für uns vorbereitet hat. Nochmal Grüße und Dank geht raus an ihn. Auch da habe ich euch ja bereits jetzt die Runen gezeigt und jetzt, das sind ja die gleichen wie davor auch, nur gegen die andere Dev jetzt. Finde ich gut zu sehen, macht Spaß zuzuschauen, also wenn sich die Leute dann auch nochmal andere Sachen einfallen lassen. Also ich denke, selbst da, wenn die Fran gestorben wäre, hätten die beiden das solo gemacht. Also von daher, sieht cool aus. Dankeschön, Senin. Vielen, vielen Dank. So, und hier habe ich die letzte für euch für heute. Ich habe leider nur 3 auftreiben können. Ich weiß, ich hätte euch 4 geschuldet, weil ich halt 4-mal die Forster angegriffen habe. Aber ich denke, das dürfte doch auch gar nicht mal so schlecht sein. Die anderen waren halt die gängigen, also ja, deswegen fand ich das sehr spannend. Ich habe keinen Pontus, deswegen kann ich es nicht spielen. Ich weiß nicht, gibt es das noch in anderen Varianten? Schreibt mir das doch gerne mal in die Kommentare. Aber ich habe auch leider nicht den Light Homunculus, ich habe sie in Dark. Aber ich muss ehrlich sagen, sieht richtig, richtig cool aus. Also, wenn ihr da irgendwelche anderen Varianten habt, schreibt mir das gerne hin. Und ich bin offen für alles, auch offen, noch andere Offs auszutesten. Oder auch wenn ihr einen Full-Troll-Off haben, also einen Full-Troll-Siege haben wollt oder irgendetwas, ihr könnt mir gerne immer in die Kommentare schreiben. Ich werde mich natürlich dann aber benchen. Ne? Ich möchte ja nicht, dass meine Winrate unten im Keller dann irgendwann landet und ich dadurch dann auch meiner Gilde irgendwie schade oder so. Aber das hier ist doch jetzt mal richtig schick. Also das ist ja mit keiner Sekunde irgendwie ja kritisch oder heikel gewesen. Also gar nicht mal schlecht. Finde ich richtig cool. Sehr coole Off. Danke, danke. Hat richtig Spaß gemacht zuzuschauen. Mega. Fertig. So, und dann war's das auch schon wieder. Wir sind am Ende des Videos angekommen. Ich habe euch das jetzt mal kurz pausiert, damit ich nicht ganz schnell sprechen muss und wir nicht abrupt das Video beenden müssen. Wie ihr seht, sind wir Zweiter geworden. Hat Spaß gemacht, der Siege. Wir haben halt im Moment keinen großartigen Siege-Lead oder irgendwie, wir markieren immer wieder, deswegen noch ist es nicht im Tryhard. Das kommt erst zum Ende hin, da werde ich dann auch wirklich, ja, naja, obwohl das, was ich jetzt spiele, das kann man ja gar nicht sagen. Es sind ja keine Troll-Sachen, es sind ja Safe-Offs. Wie ich bereits erwähnt habe, wollt ihr Troll-Offs, schreibt es mir in die Kommentare. Dann lege ich einen Tag auf der Bench hin und hau euch alles durch, was ihr wollt. Ist gar kein Problem. Ich lasse es weiterlaufen. Wenn euch das Video gefallen hat und ihr gerne mehr davon sehen wollt, dann lasst mir ein Like und ein Abo da. Ich habe nochmal extra die Kiste mit euch aufgemacht. Schaut mal, ich habe eine Glancy-Kiste bekommen und wollte, dass ihr noch sehen könnt, was ich bekommen habe. Dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Vielen Dank.